Moin, servus un willkommen an die Leit von YouTube. Das is jetzt natürlich wieder ein Livestream für heit, den ihr jetzt dann wieder auf YouTube seht. Wir spielen jetzt das Finale vom Pazifik Standardraub, also den letzten Finale von den letzten Heists, zusammen wieder mit dem Klaus Gruber, Segler und dem Müller. Mal schauen, was wird. Auf geht's. Da, können wir. Schön, dass du sagst, dass du live bist. Ja, du bist ja nicht da gewesen. Ich hab die anderen schon ein Briefing gegeben. Briefing. Briefing? Ein Briefing? Jetzt hat er sich gemutet. Warte, das kann man überspringen. Was, das kann man überspringen? So. Gut zum Wissen. Nein. Mach ihr bereit. Are you ready? Are you ready, kids? Sagen wir halt was anderes da. Soll das so quasi wegen so einer Anspielung um Corey Taylor sein? Ah, weißer Anzug. So. Alter, muss ich ein wenig mit Stil. Wo wirklich eine Maske, wo ein bisschen überhaupt nicht dazu passt. Ach du Scheiße, Alter. Warte, jetzt habt ihr beide die gleiche Masken. Nimmt noch einer eine andere? Jo. Inky, Pinky, Punky, Teddy Bo oder Monkey. Ja, das tut er extra. Wenn die nicht Hacker mit E schreiben könnt, wär viel lustiger gewesen. Ich hab nicht gesehen, dass du die gleiche Maske um hast. Kann man das nicht sehen? Ich weiß nicht. Ich hab's überhaupt nicht gecheckt. Erst wie du gesagt hast, das macht mit, Alter, macht mit Absicht. Ein Raubüberfall. Und ich hab einen Steckelschuh um, Alter. Man muss schließlich gut ausschauen. Eben. Prioritäten setzen. Wir haben noch nie nicht gut ausgeschaut. Weißt du, was ich interessant find? Ha? Also die Autos, wenn wir rausgehen, immer durchstellen. Ja. In der jeweiligen Mission, wenn wir es wiederholt, stehen sie immer gleich. Halt, wir haben ja schon da. Alter, ich hab parkt und bin weggehupft. Hab ich keinen überfahren. Ah, habt ihr nicht so. Ich sag dir, wo ich mein Auto einfahr. So, wisst ihr eh? Alarm nicht wieder nicht auslösen. Ja, wir ballern halt unten wieder. Ja. Und kein Köln. Außer die Köln, weil. Also die, wo laut schreien, die kriegen einen Schuss. Na? Die kriegen von Eis.de so eine rote Kugel als mal. Was ist mit meiner MK2? Alter. Warum erschießt du denn nicht? Da ist wieder eine hier. Da ist irgendwo eine hier. Da rennt man nicht eine um, Bro. Der Ding ist umgeschossen worden, der Security. Ja, wer ist da nicht auf der rechten Seite reingegangen? Der hat die umgebracht. Der rechten Seite? Ja, um die rechte Seite gegangen. Nein? Ja, das ist der Gruber. Ich hab keinen umgebracht. Halle, die wo da liegt, da hinter dem Polizisten. Hinter dem Tisch. Die da. Die ist hier. Doch, die ist hier. Die da, die hab ich nicht erschossen. Ja, Alter, die ist genau in der Schussbahn vom Polizisten gestanden, weil ich nicht umgebracht hab, weil sonst sie umgebracht. An der Aufnahme, dann siehst du es, ich hab den Polizisten nicht umgebracht. Wir haben einen Videobeweis. Ja, ich hab aa noch net erschossen, weil nämlich ich erst noch euch alle einer bin. Weil der Letzte war. Ja, aber Videobeweis können wir dann noch nachschauen. Ja. Du warst im Busch. Da kommt einer runter. Probleme. Da kommt einer zu euch, gell? Ja. Wieder hier. Is hier. Komm, is noch einer. Schneller, letztes Tor. Ja. Boing, boing, wie gestern. Du darfst mir dick die Lampen. Ey, mir sollten ein wenig scheißen, Jonas. Wo? Ella kann auffe. Kann schon. Muss so noch irgendwo einer sein. Dass du so viel ballern musst. Wenn die sonst nicht schon genug Angst hätten. Aha. Jetzt hab ich. Nee, das geht ja nur drum, dass der andere nicht auf den Knopf drauf tut. Alter, siehst du die Lampen? Soll ich mir etwas zeigen? Können wir die US-Fahne da? Nein, die ist standhaft. Mag dann ja ewig schnell durch die Deck durch. Wenn wir ballern. Können wir? Nein, ich möchte nicht am Geldautomaten zugreifen. Müller. Warum hab ich das normale Magazin und einfach zwei? Ich kapier das nicht. Der hat sich jetzt zurückgesetzt. Verhindert Fehler. Scheine Maske hast du. Ja. Zumindest bin's halt einmal nicht ich, der wo angeballert wird. Jetzt, ich hab jetzt bis jetzt immer die Tür aufgemacht. Nein, das nervt mich, da wählst du MK2-Waffen aus, bevor du für die Tür raus musst und kaum geht's an, hast du wieder. Das war Charakter. Könnte auch sein. Der lebt noch, warum lebt denn der noch? Jetzt nimmer. Das hat mich zerlegt. Zerlegt. Move and fire, move and fire. Move and fire. Aua. Hört uns. Ja. Ich häng irgendwie fest. Alter, ich krieg Damage, ich krieg Damage wie Sau. Geht auf d'Seiten und liest was. Ja. Hört uns wieder. Ich schaff's dir mit deiner Minigun, oder? Segel hinten. Rüber. Oh, ich muss schnell snacken. Die Geldautomat. Gesundheit und Munition, Snacks. Ach, die scheiß Animation, die kannst du sich aussparen, wenn du Snacks reinballerst. Das geht so gut, dass manche Snacks besser sind wie andere. Doch so wie Seidpfeif. Oh. Der is überstanden. Der da hinten, ne? Hinter uns. Achtung, Autos brennen. Hubschrauber. Aua, bin fast hin. Segel, kumm noch, ey. Ey, ich kumm eh schon. Muss nur noch snacken. Hopp, den Hubschrauber. Hubschrauber, Achtung, Achtung. Oh, der stürzt durch. Das rutscht nicht ab. Wo is denn das Medikit? Das kommt da vorne. Auf der anderen Seite drüben. Ich hab's noch nicht gekriegt. Da werden Bullen fliegen. Das kommt jetzt erst da hinten wieder bei den Motorrädern. Wir haben uns aber nicht wieder schon gekriegt. Ja, keine Ahnung. Der is schon hin. Da war jetzt tatsächlich kein Medikit, gell? Na, ich glaub, wir waren aber das zweite Mal, wie wir das probiert haben, da nicht da. Nein. Ja, dann essen wir schnell etwas, warte mal. Ja, das is e gute Idee. Ja. Aber Ego-Schieße gängen nimmer. Ich wo. Alter! Wow! Sind jetzt gegenseitig runtergefahren. Ah, meine Schutzweste is auch schon wieder voll tipptopp, oder? Fuck, ich muss da weiter, da kommen Cops. Ein Schuss, meine is auch weg. Ja, der wird nicht gegessen. Ich fahr wieder Autobahn auf. Ja, und einfach grad noch eine Panzerung genommen, Alter. Autobahn fahren wir nochmal rein, da kann ich mir Gas geben. Das ist noch gut. Ja, du hast Cops am Arsch. Ich fahr Offroad. Danke, Polizisten dann. Gestern war's nämlich schon nervig, da das Wegerlaufe. Jetzt, Alter, ich häng am Auto hinten drauf. Haut hin. Bin gleich, bin gleich, bin gleich. Jetzt einfach mit dem Baller. Ist nur ein Ah, ich lenk eh schon an. Ah, bist du hinter mir? Ja. Ich hab auch keine Waffe nicht ausgeholt gehabt. Das heißt, S2 hat's unten auf der Autobahn, Segel fährt Straße. Ja. Wir verteilen uns ein wenig tatsächlich, ja. Ich fahr jetzt gleich im Segel wieder. Ja, hab ich aber gefahren, hab ich aber gefahren. Steh auf, steh auf, steh auf. Und zwei kann man. Soll ich stehen bleiben, Möller? Ah, warte mal, ich fahr schon, ich fahr schon, ich fahr schon. Fuck, fuck, fuck. Bin vom Moped geflogen, Alter. Boah, Kanten. Essen, Panzerung. Ja, ich bin grad dabei. Ich hab noch voll Leben und voll Panzerung. Für mich fehlt nix. Ja, das Problem is, ich hab grad noch eine Panzerung zum Ausrüsten. Ich hab noch nicht. Du musst ja vorne runterfahren, gell? Ja, ich seh's, ich seh's. Ich hab noch keinen einzigen Schuss kassiert. Ihr seid jetzt gleich am Flugfeld von Sandyshores. Ja, ja. Bitte? Weiß ich nicht. Ja, wir haben nur noch 7 Minuten. Bin vorbei. Ich bin jetzt gleich da. Wir haben jetzt Ausfahrt anders nehmen müssen, weil da war ein scheiß Cop. Ich hab noch 3 Kilometer. Ah, ja, 3,5. Links antäuschen, rechts zum Bike gefahren. Und antäuschen und zack. Das is schön, ich geb mir Du Scheiß. Bulle. Okay, ich glaub, ich bin tot. Bitte nicht. Bitte nicht. Bitte nicht, wir haben bis jetzt noch überhaupt kein Geld mehr verloren. Ja, mein Auto. Ja, Alter. Ich hab noch koa Geld verlorn. Die hab noch net eemol auf mich geschossen. Kann mit dem Auto weiterfahren müssen. Bamble, Bamble. Ah, das is doch drüber. Wieder geht's dazu mit Cops. Ah, moin, da vorne hat's es. Es zeigt einen Rattenschwanz an Cops nach, wisst ihr das? Ja, ja. An der Boot noch. Segel, warum stehst du? Ein Kommentar jetzt hier. Da ist der Moritz Segel sein Moped. Ich habe Probleme. Auf der Brücke. Ich habe, ja. Ja, ich weiß. Ich sie wissen. Da liegt der Cop am Dachl. Ah. Stop the vehicle, we need to have a little chat. Turn off the engine in your vehicle. This is the LSPD. Stop your vehicle now. So weit haben wir doch gestern gar nicht gekommen, oder? Na. Ja. Das muss man jetzt merken. Jetzt langsam fahren, gell? Wow, dein Kopf hat. Jetzt bei dem Slalom-Ding nicht anfallen. Ja, ich bin da. Achso, nein, da geht's noch weiter. Ich muss wieder hinten rausfahren, ja. Ah, ja. Das ist jetzt ein echt Kreisel zum Fahren. Ja. Richtig Raum, ja. Also langsam fahren. Haben wir eh noch 5 Minuten. Da bin ich gestern übrigens gestorben, Segel. War jetzt schnell dran, ja. Wow, wow, wow. Fuck. Ich probier das nicht. Gut, dass es da keine Cops nicht unterwegs sind. Hilfe. Segel, steig aus, steig bei mir auf. Oder geht's? Ich komm. Ach, da muss man nach, ja. Alter, ist das kacke da zu fahren. Du kannst auch schnell bei uns, ja? Da beim Möller. Der Weg, den wir fahren, ist so bescheuert. Das Boot ist ganz woanders. Beim Kopf der Polizist. Oh, Alter, bist du da jetzt eingesprungen? Ja. Bist du da? Weil ich daneben vorbeigefahren bin. Nein, ich leb noch. Da steig in das Dingi. Jetzt dürfen wir wieder einfahren. Ich muss grad raufkommen. Ja, oder wir springen mit dem Fallschirm runter. Checkpoint, oder? Gebietsüberschreitung, warte auf dein Team. Scheiße. Ja, ja, ja. Bin schon da. Jetzt an. Steig in das Ding. Spring von der Klippe und öffne deinen Fallschirm. Okay. Fuck, fuck, fuck. Mit X. Ach so, zu Fuß, nicht mit dem Motorrad. Geht? Geht nicht, oder? Doch, geht. Geht. Fuck! Nein! Ich bin gestolpert. Er ist ins Heck gesprungen und dann ist er gestolpert. Nein! Alter, was ist denn das, Alter, was ist denn das für ein Scheiß? Alter! Muss man da jetzt Fallschirm springen? Alter, ich bin jetzt am Arsch. Das ist. Aber ich hab auch das erste Mal nicht aufgehoben. Ja, ja, ich auch nicht. Okay, mit dem Moped kann man da auch nicht einspringen. Bin runtergefallen vom Moped. Kann man da irgendwo runterfahren? Ich glaub, ein Auto. Da kann man runterfahren. Da müssen wir nicht einspringen. An der Stelle da. Wenn du dich an Kanten vorne hinstellst und dann einmal springst, geht's eh. Ja, haben wir jetzt gesehen. Bei dir hat's funktioniert, bei uns drei hat's nicht funktioniert. Ja. So, viel Spaß, dass du jetzt wieder in dein Appartement raufkommst. Ich wechsle einfach die Lobby. Ja. Alter. Oh, do kemmen mer obe, aber 6 genau das is das Problem. Du musst wenner langsam obe fahren. Ja, do an der Kanten do, wo ich jetzt grad uffgefahren bin mit dem Moped. Do kannst du ufffahren. Ah, Kopfgeld von 5000. Ich bin auch hier. Bist du jetzt auch gesprungen? Aha. Ja. Schwer. Schwere Panzerung. Meine Friends. Schnell warst du jetzt in deiner Apartment? Er hat die Lobby gewechselt und hat sein Spawnpoint auf sein Ding gesetzt, auf seine Agentur. Ach so. Warte mal. Passt. Elite. Elite-Herausforderung. Nicht das NOOSE alarmieren. Das ist, wenn er Alarm auslöst. Mission unter 10 Minuten 15 und niemand von den Geiseln wird getötet. Und durch das, dass die gepanzerten Fahrzeuge kemmen ja net, weil der Alarm aber net ausgelöst wird. Aber mir so gut haben. Ah, ja. Ah, das stimmt. Ich hab aber grad net gehört, ich hab im Headset herunter gehabt. Ja. Einmaliger Gruppensex von Beschäftigten während einer Arbeitspause ist kein Kündigungsgrund, so das Arbeitsgericht München. Das Berufsbildungswerk der katholischen Kirche in Ebersberg hatte fünf Beschäftigte wegen Verstoßes gegen die Moral gefeuert. Lauft an den Cops vorbei, es ist Zeitverschwendung, sie zu erschießen. Das kann man überspringen, Olli. Skip. Verwendet das gepanzerte Überfall-Outfit und achte darauf, dass du während des Überfalls einen Schal anlegst, so dass du die Mobilität sowie 50 % weniger Schaden erhältst. Wenn du nicht auf Elite gehst, steig in ein Auto ein, statt mit Motorrädern zu fahren. Okay. Bla, bla, bla. Dann wissen wir jetzt, wie wir's machen müssen. Bereit? Alright. Alter. Ja. Ich hab net schon fünfmal draufgedrückt. Von mir packt das mal runter. Also. Ja, aber was ist, das Outfit war besser. Aber was ist dann das für ein Outfit? Keine Ahnung. Gibt gar kein gepanzertes Ding net. Gehen wir wieder als Cops. Nein, ich hab den Job verlassen. Nein! Ah, ich hab mich verdruckt. Ach Gott. Alter. Und es geht schon wieder los. Ich wollte eigentlich auf Bestätigen drucken. Dann hab ich auf B gedruckt. Dann wollte ich eigentlich auf Abbrechen drucken, hab ich auf A gedruckt. Ach komm. Oh, Mann. Was ist? Kann doch wohl nicht wahr sein. Also Reddit is sinnlos. Alles, was da drin steht, is scheiße. Oh, Stoppie mit dem Motorrad zurücklegen. Was is Stoppie? Ja, so wie mir letztes Mal, nein, das war der Olli und ich. Ja. Im Stream. Also das, was der Gruber gemacht hat in Bruck. Oh, Alter. Gut, dass das kein Stoppie nicht gewesen is. Ja, Stoppie mit Folgeunfall. No. Alter. Stehst da, Stoppie. Nicht lustig. Stoppie, Stoppie, nicht lustig. Hallo, ich möchte Panzerung kaufen. Segelflieger. Er sagt doch, dass. Transaktion wird bearbeitet. Mit den größten Summen haut's mittlerweile hier, aber für so Centbeträge fackelt's so weit. Meiden Sie Hauptstraße, um News nicht zu triggern. News, News, News. Snooze. Um den Snooze nicht zu triggern. Vermeiden Sie unnötige Konfrontationen mit der Polizei. Innerhalb von 10 Minuten 15. Sollt ma hinkriegen, oder? Kann man. Ja, wir fahren einfach. Einfach jeder fährt einfach schnell, schnell, ohne dass er stirbt. Und ich glaub, das unten Ja, auf der, genau, das is der Plan, dass wir nicht sterben. Ich glaub, das unten auf der Autobahn war aber auch nicht, glaub ich, gut, oder? Doch, da hat überhaupt nichts gefehlt. Also ich seh, du hast einen einzigen Schuss auch gekriegt, wenn wir es ein wenig verteilen und nicht alle auf einer Straße fahren, dann wären sie nicht auf die komplette Map. Ja, ich bin auch komplett Offroad, ich bin komplett Offroad gefahren. Ja. Neben der geplanten Route. Ja gut, die haben sie einmal runtergefahren. Ich hab mich selber runtergefahren. Ach so. Bin an Holzstämmen hängen geblieben. Der scheiß Hund. Ja, falsche Richtung gerannt. Die Autos wollen einmal in die richtige Richtung geparkt werden. Einmal schnell auf die eine Seite drei, dann einmal nur zwei. Da steht einer auf der komplett falschen Seite. Und wenn's dir gleich mal am Anfang anzeigen tät, in welche Richtung du rennen musst. Dann soll ich einfach gescheit eingeparkt werden. Ja. Ja, dann darfst du nicht gleich am Start über den Hafen rennen. Wie du es nur ganz leicht angetatscht hast. Dann kommt der Gruber. Bam! Jetzt kommt der Segler und rammt gleich alles über den Hafen. Hey, da kommt er, da kommt er. Wow! Oh, du Katze, bist du gut gefahren. Leck am Brot. Alter! Ich bin voll durchdriftet. Das möcht ich sehen. Alter. Holy shit. Also bei mir hat das nicht so ausgeschaut, also da war noch ein bisschen Abstand. Jetzt keine Geiseln töten. Geht's da hin und haut's die Typen mit der Faust um. Ah, ich muss jetzt einschüchtern. Gott sei Dank. Was hast du einschüchtern? Wer ist Sprengmeister? Wer hat keine Einschüchterung? Ach, Sprenger bitte. Ja, ich. Dort zu dir hin. Was muss ich da sonst noch machen? Du musst drei mehr aufsprengen. Okay. Und dann bei mir unten bleiben, weil da rennen hinten zwei oben dann. Wenn ich hack. Segel, wieder mal was anderes. Ja. Segel, Müller wollte auch mich einschüchtern. Oh. Also, lass mich durch da. Nächste Tür da, da, da. Ah, die da. Der gelbe Balken muss oben bleiben, glaub ich. Ja. Jetzt werden wir die nicht zulassen. Dann können wir da die Typen nicht rein. Ich tu mit Kameras oberschießen. Braucht extra Sau. So, ich will schon über den Hafen ballern. Ich glaub, ihr zwei bleibt's im Hauptraum. Das müsst im Hauptraum bleiben. Muss ich da durch? Aber ja, wart, da han zwo, da han zwo, wart. Ja, ich hack jetzt. Du musst jetzt dann warten, dass da zwo berennen. Tschüss. Da kemmen wir nochmal, oder? Tschüss. Luki, Habadere, servus, schön, dass du im Stream bist. Hey, da kemmen da jetzt rein, gell? Jetzt nochmal. Was geht? Wir spielen mal grad en Lester Heist. Finale Mission. Der is der Luke. Hämmer den. So. Siegel Miller. Ja, Siegel Miller. Ja. Gruber. Oammal aa sprengen nochmal. Und dann der Stuff, gell. Du hast jetzt drei Optionen gehabt und zwo hast du falsch gehabt. Ja. Da hat er mal Gedanken gemacht. Ja, der Unwichtigste kommt halt am Schluss. Ja. Jetzt der Stuff, gell. Ich merk mir's. Merk das. Ja, wo bist du denn? Hey. Komm hinter die. Ja, genau. Dann starten wir's nochmal. Wo kemmen die wieder? Ich schon wie. Wo kemmen die überhaupt? Da, ja, von unten. Ah. Andere is jetzt da in dem Raum drin, oder? Oder is der beim Olli unten? Nein, der is da unten, wo ich nicht hinschuss. Ah, der kommt jetzt über Treppen, aber. Muss ich jetzt da noch mal irgendwas machen, oder? Na? Schießen war nicht schlecht. Einfach umballern. Okay, dann fallen mir jetzt zerstörbare Objekte ein. Kameras han ich schon alle runtergeschossen. Mit den Lampen hast du eh so viel Spaß, schau. Die ganze Wand is schon voll durchlöchert mit lauter. Jetzt wart mal, wir gehen das besser so. Schaut euch mal die Wand da hinten an, Alter. Ja, das is eine Geräuschkulisse da oben, was ich da hier unten her. Ja, schau dir mal die Wand da oben an, Alter. Alter, is das geil, wenn wir mit der Minigun in die Lampenschirme reinballern. Ja. Geht ab wie Schnitzel, gell? Jetzt überschlägt er sich gleich. Man sieht halt einfach, dass die Mission nicht viel gedacht wird. Is. Die Minigun? Ja. Alter, hat der von mir einen Dunst drauf. Schau dir mal die Wand da hinten an, hinter dir. Was ist denn jetzt passiert? Warum? Olli. Ja, ich komm schon. Schau mal die Wand da an. Schau mal die Wand da an. Ich hab grad mein Abo-Ziel erreicht, vor 10. Geil. Aber es is irgendwie nix gekommen. Na? Doch, ich hab ein Abo mehr, aber es is kein Ding nicht gekommen. Das tut uns jetzt leid, wir wissen nicht, wer es war. Es wird nix angezeigt. Oder kommt das steht jetzt da, das neue Abo-Ziel is da, ja? Ja, aber. Wer es gewesen is, weiß leider nicht. Warte, ich kann mal reinlohnen, aber. Ja. Es kommt noch nicht einmal im Overlay, kommt etwas. Nein. Komisch, ja. Move, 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 move. Vielleicht kann ich so nachschauen. Move and fire. Also, wenn das. Warte, ich komm. Entschuldigung, es hat's mir zugelassen. Alter, wir haben da was gesprengt. An den, der grad das Abo geschickt hat, vielen herzlichen Dank. Vielen Dank für das Abo. Aber ich weiß nicht, warum ich nicht nachschauen kann. Warum mir das nicht angezeigt wird. Ja. Es zeigt leider in kein einzigen Overlay, ja. Hinter uns wieder, Alter, mir hilft keiner. Ja, tipptopp, Alter, ich bin fast. Moment. Da kommen drei auf einmal und. Ja, ich schieß doch eh schon mit. Miller ist tot. Fuck! Tipptopp. Bist du von hinten geholt worden, oder? Von dem Gang aus, weil ich nicht grad in die Gassen rein wollt, weil Tee halen wollt und da is einer gestanden. Ich dät sagen, das erste Zeitl an dem Gang dät ich a wenig herumbleiben, bevor ma da hübsch owwidruckt. Außer das is wieder so, weil ich hab doch aa letztes Mal die Nachricht verfassen müssen, dann hat es erst geheißen, dass Bravo da is. Olli. Ich weiß net. Ich dät der Person gern danken für das Abo, aber ich weiß net, wer es geschickt hat. 603 Euro Overlay is aa net. Ich seh gar nix, es steht nur da im Aktivitätsfeed, dass Abo-Ziel erreicht worden ist. Mehr steht leider nicht da. Dass das immer so hängt oder noch hängt, das is furchtbar. Ja. Wenn ma MK2-Waff schnell anschauen. Jetzt sauft erst mal a Weinchen. A Weinchen. Weindl? A Weindl. Weindl. Hat net gleich gelohnt. Kann ich nochmal nachschauen jetzt. Jetzt is kemma. Oder? Ja, Luki. Der Luki. Ja. Hat Prime-Abo da lassen. Vielen Dank. Dankeschön. Merci, merci dir. Zweiter Monat sogar schon, schau hin. Hä? Mach ma voll das Ding, musst a Nachricht hinzufügen, dass ma seht. Was ein Scheiß. Segel? Danke für Abo im zweiten Monat. Oder ich glaub, dass das wirklich einfach so ewig lang nachhängt. Dann. Ich weiß net. Aber wie gesagt, letztes Mal hab ich doch aa mein Prime da lassen. Ja. Und das hab ich aber schon gemacht, bevor ma gestreamt haben. Und erst wie ich dann die Nachricht hinzugefügt hab, is dann so quasi erst das aufgeploppt in deinem Chat und ja, im Stream selber. Mir müssen nochmal gucken. Is ja dann aa Schmarrn, weil ma extra Nachricht schreiben muss dann. Das, glaub ich, is grad a Einstellungssache, oder? Von deinem, was hast du, Tipeee? Ich hab kein Tipeee. Was hast denn du dann als Overlay, dass das angezeigt wird? Twitch. Okay. Twitch hat ja das selber inzwischen. Ich glaub, dann is aber das normal nur a Einstellungssache, weil es hat eigentlich immer funktioniert. Are you ready? This should be a So. Oder möchtest du's nochmal Sprengmeister machen, Gruber? Oder is das wurscht? Wurscht. Das is wurscht, oder? Hallo. Bereit. Jetzt an. Ich spiel das, wo's grad. Mir is wurscht, jetzt hab ich sowieso beides einige. Voll unauffällig. Jedes Outfit einmal durchprobieren, oder? So oft startet ma nei. My name is Walter Hartwell White. I live in Negra Arroyo Lane 506, Albuquerque, New Mexico. Ich fahr bei dir mit, Möller. Jo. Is klar, Möller. Er regt mich langsam auf mit seinem Moped, der is immer voran. Nö. Ah. Nicht über die überfahren. Jetzt hätt ich schon gemeint, dass du mich über die überfährst, gell? Nein. Haben wir gerade noch weit. Keine Sorge. Alter! Alter! Ich lieg unterm Auto. Ich komm zu Fuß. So. Da liegt schon wieder einer. Hast du den ernsthaft jetzt zamgehaut, oder? Hat's net geheißen, verhaltet euch unauffällig? Ja, also, du, jetzt starten mer schon das 10. Mal, aber mitlernen dats es aa net, gell? Also insgesamt, glaub ich, is es wirklich übers 10. Mal jetzt schon. Ja, no, diesmal, glaub ich, haben mer's grad viermal gespielt oder so. Ja, das is jetzt Olli, du hast doch grad MK1, oder? Das is Spezialkarabiner, was ich hab. Ja, aber MK1. Spezialkarabiner gibt's keine MK-Stufen. Doch. Gibt's MK2. Spezialkarabiner? Achso. Alle? Ja, der is eigentlich super. Ja. Mittlerweile spiel ich nur noch die normale. Ja, das is sowas, die MK-Stufen haben sie da, ja. MK2 Spezialkarabiner, die hab ich schon, aber is kein großes Magazin dafür. Ja, schieß aa mehr auf die Wänd mit. Ja, schieß mich mit. Oh, mal alle Computer weg, alle Schreibtischlampen. Wasserspender, kommt's Wasser aus. Wie lang willst du noch im Nebenzimmer haben? Warten. Ja, jetzt hätten mer's 100. Mal. Kommen wieder rein. Schafft es der, oder soll ich machen? Arbeitsplatz, externes Medium, bruteforce.exe. Weißt du, was ich gern gleich da auf dem Bild? Okay. Super. Yes. Ich glaub, die haben down. Haben alle down. Warum haben wir nur eine Zeit von 5 Minuten jetzt auf einmal? Weil du die ganze Zeit Zeit hast für 5 Minuten da herin. Na, da is nie eine Zeit gelaufen. Sicher, dass du jetzt Aber jetzt eigentlich auch mit 30.000 abhauen oder so. Was? Ja, Alter. Ja, wir spielen es eh noch ein zweites Mal. Alter, es kriegt ja für jeden Fail, wo wir neu starten, auch Geld. Ja. Wenn wir das jetzt noch öfter machen, kriegt es eigentlich 400.000 auch zusammen. Ja, was haben wir denn schon zusammen? Ja, dann kriegt es nur mehr 25 Prozent, krieg ich alles. Ja, das is net fair. Das is net fair. Sei froh, dass du die 12 Millionen kriegst. Vielleicht. Vielleicht. Wenn wir's nicht irgendwo an einem gewissen Punkt nicht schon verkackt haben. Wahrscheinlich wird irgend so eine Lapidarität daherkommen, die wo wir übersehen haben. Alter, die Wänd. Wo's dann irgendwie heißt. Alter, die Lampen. Das is wieder lustig. Alter, Alter. Ach komm. Oh, jetzt hat despawnen. Oh, jetzt hat's despawnt. Ja, ich seh's. Ach komm. Auf geht's. Also, Müller, diesmal nicht sterben, bitte. I try. Segel, du auch nicht. Nicht am Geldautomaten zugreifen. Ey, nix. I tried so hard. I got so far. Aber wenn kein Alarm nicht ausgerufen worden ist, wie kommen wir dann da rauf? Vielleicht wegen der Umeinander-Ballerei. Vielleicht. Hauptsächlich. Vor allem, dann kommt doch eigentlich gleich SWAT mit, wenn in einer Bank geballert wird. Ja, Banküberfall mit Minigun. Wunderbar. Ah, Banküberfall, Banküberfall. Vor allem komischerweise in diesen Missionen geht es, wenn du deine eigenen Waffen nimmst und wenn du Casino-Raubüberfall machst, geht wieder nimmer. Ja, weil das die erste Mission ist, da ist es noch nicht so. Für die Eltern ist es noch nicht so. Nein, is er davon ausgegangen, dass die Leute nicht so. Damals sind sie nicht ausgegangen, dass du einfach mit der Minigun da umeinander rennst, sondern auch mit einem normalen Sturmgewehr. Ja, das stimmt. Jetzt ist er weg. So, schnell oirennen. Einer scheißen. Jetzt bleibt mal da herum ein wenig. Kurz da gerettet. Weil ich will vorhin schon wieder, Junge, ich will vorhin schon wieder, ihr seid schon wieder alle sauber zu weit viere. Ich werd schon wieder abballert wie Sau. Du hast keine Minigun. Ja, das macht aber. Aber ich muss aber noch Müller da unten rein, weil da SWAT, sag ich schon, die anderen auch alle kommen noch. Hubschrauber ist weg. Achtung, oder? Gemmt's da zu mir in den Innenhof. Geht's da, gang einer, gang einer. Rüber zu mir. Dann könnt's da oben hupfen. Segel, komm. Da rumfahrt eigentlich eh nichts mehr jetzt. Ist aber ein Segel kommen von mir, spawnen die ganze Zeit hinter mir. Ja, die spawnen die ganze Zeit. Ja, wenn ich's nicht zurückbringe. Du kannst jetzt noch eine Stunde hinstellen und die spawnen dann noch 30, 100 Mal. Ja, aber Leute, ist es eigentlich scheiße, wenn ich jetzt fast hier bin. Du Witzkanone, du. Alter. Hubschrauber weg. Ja, Achtung. Hubschrauber stürzt da. Ah, stürzt da. Schon weg. Weg, weg. Deckung! Oh, Alter. Bist du jetzt du wieder gestorben? Ich weiß nicht. Kriegt für jedes Mal Neistarten 4500, gell? So, wer war irgendwann reich. Möcht ich nur noch mal kurz so nebenbei anmerken. 10 Mal Neistarten haben einfach 45.000, richtig. 40.000. Es werden halt ein bissel zurückbleiben. Und ein wenig warten. Wir haben ein Zeitlimit von 10 Minuten. Macht Sinn. Wenn ich nicht hinten die ganze Zeit die hinten und so dicke ballern, dann war's nicht 5. Den Gang obi rennen und gleich rechts eine. Über die Mauer drüber springen und dann haben wir eh schon safe. Ich hab damals schon gemeint, wie safe, dass sie es drei hat. Ja. Warum? Ich krieg die ganze Zeit keinen Schaden nicht mit meinem Geld. Wie oft werden wir den Bildschirm noch sehen? Hoffentlich als letztes. Ich hoff, dass irgendwann ist die Weinflasche nochmal leer. Bestimmt schon neu aufgemacht. Ja. Ah, ne, geil gelohnt. Was hab ich überhaupt das schwer gestellt? Ja. Hallo? Ja? Haben wir irgendwo einen Counter, wie oft jeder schon gestorben ist? Ich glaub, jeder ist jetzt bei drei, oder? Ja. Bin ich überhaupt in der Mission? Ja, warte mal. Bin ich schon mal überhaupt gestorben in der Mission jetzt? In dem Finale jetzt? Ja. Ja. Okay, okay, okay. Dann bin ich nie gestorben. Auf der Autobahn, glaub ich, das letzte Mal, da hat mir einer, nein, wie wir reingegangen sind, da haben wir einen One-Pump gegeben. Ja. Pretty simple. In a good way. In a Welle, du bist wieder Springer. Jo. Immer bereit. Die Polizeiuniform hat weniger Aussehen. Das fallt da net so auf. Ah. All right, here we go. The one we've all been waiting for. All right, put your masks on when you get in the bank. Then crowd control. You're on. So denn. Well, crowd control. You get in their faces. So denn, auf ein letztes Mal. Near them if you have to. Just try not to kill them, mind you. Oh, fuck. Demolitions, hacker. Das is dreimal Waffen. Job's to subdue the guards. Again, try and do it without killing them. Das is schön, dass du selbst do mit der Waff schon mal aus dem Auto rauskommst. Stimmt, ja. Du sollst unauffällig sein und dann steigst mit der Waff aus. Gut, dass wir ein Multipack an Kabelbinder gekauft haben. Ja. Und so viele Thermoladungen. Für einen Kabelbinder. Ja, wir haben ja einen ganzen Ding ausgeräumt. Go, go! We need crowd control managing hostages. Demolitions and hacker putting down guards. So. Again, try not to kill the hostages. If this goes to shit, we'll need collateral. Haben wir denn noch was? Oh, die Becken. Demolitions blow the first gate. Charges are on a timer. Keep that in mind. Remember, the gates you're going through are a special alloy. Gar nicht so Lampengrößen. Oh ja, die bewegt sich wirklich. Ja. Schieß mal mit der Minigun drauf. Kann ich nicht. Doch, gar nicht. Warte, das sind alle. Ja, hat er noch nicht. Cool. Bei mir trifft er keine einzige Lampe nicht. Ich glaub, die sind von Person zu Person abhängig, wie die ganze Figur. Ja, das kann sein. So, bei mir macht's echt einen Kreis, Alter. Ja, hätten wir nochmal. Die über dir geht jetzt Vollgas ab. Alle Dinge sind neu, oder? Oh. Weißt du, was man da einticken muss im Chat? F. IGG. Alter, Draufdrucker, Jonas! Alter, war das knapp. Was hast du denn schon wieder da, Jonas? Chat eingeschrieben. Alter, das war ein Millimeter on the road, Alter. Holy shit. Da wär mir ein Mini draufgegangen. Ah. Wie kann ich nicht so schnell aufhören? Wir ballern aber die ganze Zeit umeinander. Wenn du auf einmal gar nicht mehr ballerst, dann ist es schon klar, dass das runterfällt. Hör mal auf zu ballern. Ich will nicht, dass es runterfällt. Nein, jetzt hört's auf. Ja, das geht tatsächlich schnell. Okay. Ja, bringt das eigentlich etwas, wenn ich baller? Weiß nicht. Wahrscheinlich nicht. Warum stirbst du nicht, Alter? Hab ich schon wieder Panzerung weg, ich glaub, ich schon. Pazifist Alleraub, Schlacht der Panzerungen. Money, money. I take money. Money. Money, money. Alter, das sind 700 Stunden jetzt weg. Gut, dass du 10.000 dabei hast, gell? Ja, die hast du noch nicht, gell? Doch. Ah, die hast du mittlerweile, ja. Ich bin jetzt auch Level 100, ich hab jetzt auch 100 Prozent Leben endlich. Muss ich nur dann Waffenladen fahren und mir endlich die Minigun kaufen. Warum kann ich den Glostisch nicht kaputt machen? Bestimmt anzüglos. Alter, der Bilderrahmen da hinten schaut auch gut aus. Der, wo jetzt links vom Segel ist. Ja. Habt schon wieder an die Wand ein Kunstgemälde gemalt? Wie soll's denn nicht? Es ist das Kunstgemälde, der Bilderrahmen. Es ist einfach nur noch weiß, wie er splittert. So. Schau mal. Olli, du schau dir das schöne Bild an. Oh, schön. Der sechste links über den Bilderrahmen. Die hat das der Typ für heute Monat. Ich wollt eigentlich rechts noch schnell hinmachen, aber das hab ich nimmer ganz geschafft. Richtig erwachsen hammer. So. Heut schau ich so in de Owend fürs Fenster raus, schau ich unsere Tschechen zu, wie se oben mit dem Schnee en Zipfel aufs Autodachl aufgebaut haben. Was? Ja. Zwo von unsere Tschechen han halt über den Parkplatz übergangen und haben den Schnee genommen und haben en Zipfel aufs Auto aufgebaut. Also, ist klar, Möller. Ich weiß nicht. Ja, aber das. Alle, alles gut. Von rechts kommen noch welche. Jo. Habt ihr's alle? Nein, der lebt noch gar nicht. Mit der Pumpgun. Oh, ich muss nur mit snacken. Ja, nicht ins Handy ein. Snacks. Negative. You don't want to get surrounded. Move, move! Keep going down the alley. Oh, leck. Oh, Hilfe, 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 Hilfe. Ich muss snacken. Bin hin. Oder bin gleich hin. Digi, ich schau mich hinter dir. Ich kann mich nicht verteidigen. Also, ich schau schon hinter. Ich schau schon hinter. Ist es so? So, Rollentausch ist schon was. Aber Hauptsach vier da. Da. Da einer in den Gang. Und dann da überhupfen über die Mauer. Ich werd schon wieder von hinten total umgeschossen. Alter. Jonas, ich mein, du musst jetzt halt clearen. Also. Hubschrauber stürzt da bei euch. Muss noch schnell auffüllen. So, oben im Gang rein und ab. Wer rennt denn da schon wieder die Hauptstraße? Ich, weil frei ist. Hubschrauber. Okay. Unten stehen. Der Hubschrauber über uns. Stürzt hoch. Oh, stürzt. Passt, hat die anderen gekillt. Weiterrennen. Passt, sehr schön. Durch zwei zlegt. Now, make a play for the bikes. So they're up ahead where you stashed them behind that apartment building. We've left some body armor by the bikes if you need it. Grab and go, people, grab and go. So, wir haben uns da mal wieder. Oh, wenn wir so drauf wollen, heißt das. Achtung, Wagen brennt. Alter, wo schießt der von hinten? Ich wollt jetzt auch sagen, irgendwo ballert noch einer. Das wird wieder rüber. Ja, da kommt noch was. Da kann man nicht sagen, gell? Ja. Braucht da vorne schnell Snacks dann. Kann man fahren. Ich würd auch sagen, Snacks. Bin wieder voll und ab. Warte, da ist einer, da ist einer. Was? Apropos, kleiner auf Mikro-MP wechseln. Wie schaut's aus bei euch? Können wir fahren? Na, wart's noch, einer steht, einer steht noch. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. I like the way you operate. If this job had gone different, we'd be dealing with a whole lot more cops. Wo sind? Steig auf, steig auf, steig auf, steig auf. Dann fahrt's miteinander. Wurscht. Das ist Mobile getuned, Alter. Auf E habt's den Boost, gell? Jo. Aber der ist die ganze Zeit leer. Ich bin ein wenig vorsichtig, bin ich überlege, weil jetzt ist knapp so, geht schon. Alli macht der sei Tor. Na, lass mich durch. Ja, ich bin dot. Ich bin unterm Lastwagen drin gelegen. Die Lastwagen is auf mich stehen geblieben. Hab ich nix machen können. Wo bist denn du gefahren? Bist du auf der Autobahn? Auf der Autobahn. Die Polizei hat einen Lastwagen rechts umgeschoben. Und ich bin zwischen Leitplanke und Lastwagen drunter gelegen. Wo fährst du Autobahn? Ja, kann ich mal sagen. 10 ist Glückszahl, oder? Zweistellig. Alle guten Dinge sind 10. Ei, ei, ei. Jetzt habt ihr übrigens 6000 gekriegt. Du, weil wir weiterkommen. Ja, ja. So is es ganz gering. Ja, super Fahrer. So, alle guten Dinge sind 10. Alle guten Dinge sind drei, aber ja. 3 mal 3 plus 1. So ungefähr. Eben, das plus 1 is jetzt. Alle guten Dinge sind drei und das halt dreifach. Ja. Und einen Wurf hat jeder frei. Ja. Zumindest bin ich jetzt einmal gestorben. In der Folge. Panzerung. Der Segel sagt schon gar nichts mehr. Der brodelt innerlich nur noch. Aha. Ich glaub, der verflucht uns alle. Panzerung. Ist er überhaupt noch da? Ja, ich bin noch. Ja. Habt ihr schon Einladung geschickt? Ja. Ja. Ich hab aber keine gekriegt. Doch. And I'll be hating you. FC Kloster eingeladen. Ich hab Ich hab noch keine, gell? Ich hab dir wieder eine geschickt. Der Controller is allein. Segel ist eingeladen. Jetzt hab ich dir eh nochmal eine geschickt. Da jetzt eine gekriegt. Das Segel ist zerbrechlich, schau hier. Doch nicht zerbrechlich. Du hast Stärke. GTA. GTA. Stärke nicht einmal ein Balken voll. Ich? Ja. Das kann ich jetzt auch. Ja. Der war mal voll, der Balken. Schleichen bis zum letzten Balken, aber da auch noch nicht voll. Sonst hast du alles. Schleichen Sie sich. Wir haben jetzt Lobby nochmal neu aufmachen, oder wie? Ja, warte halt. Segel ist ein sauberer Spieler. Ist ein sauberer Spieler. Und ist jetzt. Oder bin ich ein sauberer Spieler? Weil es da steht. Dieselross ist auch schwach. Ja? Er hat so, ist im zweiten Balken, aber auch nicht ganz voll. Na, Gruber ist durchschnittlich. Im dritten Balken. Hat dafür Fliegen aber nicht voll. Hat dafür Schleichen voll, was die anderen nicht haben. Fliegen hab ich letztes Mal wieder ein Level up gekriegt, weil ich mein Kokain mit die Flugzeuge verkauft hab. Ja, Oppressor zählt halt nicht als Fluggerät. Ja. So einen Hubschrauber hab ich nicht und ein Flugzeug hab ich auch nicht. Also das Fliegen und das Zeug hab ich alles nur aus Missionen oder, wie gesagt, vom zwischendurch zum Flughafen hier, Flugzeug schnappen und einfach um die Insel fliegen, ist auch cool. Cool langweilig, ja. Mein Wein ist jetzt schon warm geworden. Lange hat das gebraucht. Du säufst du auch, anstatt dass du ihn raustrinkst. So, bei jedem kann ich jetzt ein wenig was wegnehmen, gell? Jetzt habt ihr eh schon 100.000 gekriegt. Durch die 10 Mal neistarten. Genau. Ja, über 10% weg. So, starten. Starten. Ja, Wartungsarbeiter waren wir noch nicht. Ja. Bin der Franklin. Michael. Trevor. Ne, ich nehm den Franklin. Ich bin der Michael. Der Michael. Der Michael, der Michael. Oh, jetzt nehmen wir Teammasken. Die haben wir auch noch nicht gehabt. Die haben wir schon gehabt, oder? Nein, die haben wir auch noch nicht gehabt. Nein. Ich glaub, wenn wir den noch haben, dann haben wir alle Masken auch schon durch. Und jetzt haben wir auch alle Outfits dann durch. Ja. Ich bin eine Miezekatze. Miau. Cool. Ah, Entschuldigung. Jerry. So, Kollegas. Keiner stirbt jetzt, ist es klar. Das ist jetzt the last try. Warum hat das irgendwas anderes so? Jetzt. Warum stehen uns seine Autos da hier vorne? Weil stehen die Autos weg. Hey, Miller, die gute Laterne. Die hab ich doch jedes Mal mitgenommen. Die muss schon drin sein. Sie haben unseren Mast rausgezogen. Ja. Mit welchem Recht? Unsere Mast. Bei uns im Garten, da ist immer so dunkel. Stadt Leipzig, guten Tag. Guten Tag. Wer ist denn überhaupt Sprengmeister? Ich glaub, du wieder. Ich glaub, du bist es wieder, weil ich bin Bewacher. Was hab ich für einen Vogelhaum, Alter? Go, go! Need crowd control managing hostages. Demolitions and hacker putting down guards. So. Jetzt hab ich wieder voll Magazin, dass ich wieder 1000 Schuss verballern kann. Warte, ich die Lappen einsperren. Ich tu die Kameras aber schießen. Die Lampen haben zusammengeschlagen. Ich muss das jetzt ein bisschen leiser machen, weil das verdammt laut ist bei mir, glaube ich. Ja, wo sind wir jetzt raus, oder? Wie laut ist denn das bei dir? Jetzt entschuldigt, auf OBS. Minus 20, minus 25. Ich war gerade minus 25, minus 30, jetzt hab ich um 5 Uhr gestellt. Bin ich bei minus 30, minus 35, gleich ein wenig angenehmer. Olli, hackst du wieder? Ja. Wir haben noch ein wenig leiser gestellt. Weil teilweise waren wir jetzt genauso laut wie die Schuss. Ja. Ja, bei mir bist du um 20 Dezibel lauter. Arbeitsplatz, extern, Brute Force. Ah, i Munitionsbahn da. Was? That's it. The vault door's opening. The vault door is opening. Warum muss man sich das eigentlich 3 Sekunden lang am Video anschauen? Ich weiß nicht. Ey, man kann die Statue kaputt machen. Wo vorne? Die da draußen, wo der Wachmann dagegen leunt. Hier. Ja, ach so, ja, der hat nicht auf den Schädel geschossen. Ja, ja, grad. Der Büste meinst du? Ja. Ach so, hast du den schon weggeschossen? Bei mir war der noch da. Ja, weil zuerst hast du ja den Nasen weggeschossen könnt, dann d'Ohrwaschel. Ja. Und irgendwann ist der ganze Kopf weggesprungen. Dann aktualisiert er das nicht. Der Ludismos. Ja, ja, Mann. Kriegen die eigentlich schon die ganze Zeit? Das ist so dumm. Ich krieg schon, wenn ich an einer Pflanze hinter einer Wand steh. Vielleicht schießen sie durch die Wand durch. Das kann natürlich auch sein. Kann ich Lampen zusammenschießen? Das ist cool. Kannst du Uhr schießen? Die Uhr kannst du nicht überschießen. Das ist, aber ganze Schreibtisch kann man lahm machen. Dafür kann ich zeichnen. Ich spiel jetzt die 10. Runde. Und der Wasserspender. Und jeder findet, wo er in der nächsten Runde wieder nei kaputt machen kann. Das war jetzt eigentlich nur Sinn und Zweck von unserer ganzen Aktion da. Was kann man alles kaputt machen? Du kannst einen Feuerlöscher runterschießen, gell? Ja. Der rennt aus. Feuerlöscher. Ja, was ist denn dann für Feuerlöscher, wenn der ausrennt? ABC. CO2. XYZ. Ein Alleslöscher. Da ist schon wieder einer tot. Na, ist nicht. Das ist Wachmann. Okay, hab ich versenkt. Okay. Jetzt wollte ich wieder jemand Alter. beurteilen hier. Mit Handy schaust du da Mission neu starten. Ach, der eine, wenn hie ist, ist auch wurscht. Ja, aber haben wir die Elite-Herausforderung nicht? Elite. Ja, kriegen wir sowieso nicht hin auf 10 Minuten. Ah, freilich kriegen wir die 10 Minuten hin. Noch? Was? Wie lang hängt denn der Stream halt noch? Ich weiß nicht. Standardzeit. Bei dir ist echt grad erst die Cutscene gekommen von Aber der Gabi beim Draufschneiden. Die fangen schon voll an noch. Wahrscheinlich hört die Leute vom Super Bowl, falls du das verkehrt sagst. Ja. Echt? Ob die Leute hauptsächlich drin oder für Stream Sniping oder so ein Scheiß. Ja. Habt ihr's? Ja. Einer lebt noch. Der ist jetzt auch weg. Ja. Passt. Der andere ist ja auch umgekommen, weil wir das Auto gesprengt haben. Bleibst du stehen? Oh. Wo hinten? Ja, ich bin da wieder einer Kopf, gell? Hubschrauber. Alter, der ist über mir. Alter, ich bin von hinten geballert. Weiter rennen, weiter rennen. Vorne. Weiter rennen, rennt da in den Gang rein. Fuck, fuck, fuck. Weg da, weg da, weg da, weg da. Rennt da einer, hupft so runter. Wo? Muss schnell snipen. Weiter rennen. Leute, weiter rennen, da geht's, da geht's. Hubschrauber kommt. Obacht, Granaten. Hubschrauber steht jetzt da. Ja. Ich werd von links geballert. Ich kann nicht schießen mit der Minigun. Gut. Vorne. Einer lebt noch. Weg. Komm. Muss noch schnell snacken. Oder wie können wir den nochmal? Kannst beim Moped schnell machen. Gut. Wie er kurz überlegt hat, Tür aufgemacht, na, macht die Tür wieder zu. Ja, der ist erst einmal auf den Fahrersitz umgestiegen. Also, der hat den anderen rausgeworfen. Ja. Der hat den anderen rausgeschoben, dass er weiterfahren kann. Ist aber nicht mehr bei gekommen. Panzerung. Ich bin noch full. Wart schnell, wart schnell, wart schnell, ich muss snacken. So, ich geh schießen, weil du bist gleich voll. Passt, fahren wir. Ja, der bleibt ja da stehen. Bin hängen geblieben. Ja. Wir hätten uns jetzt fast gegenseitig Ja, ich wollt auch übertrampen, oder? Möller? Ja, wir haben es eingefahren. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Olli. Jetzt fährt er schon wieder Autobahn. Ja, ich weiß auch nicht. Das hat ja vorher gar funktioniert. Ich muss grad schauen, dass kein Lastwagen mehr neben mir steht. Auf der Autobahn fährt immer Lastwagen. Ah, war eine einmalige Situation jetzt. Wenn's nochmal ist, darfst du mich gern lynchen. Kriegst einfach 10 Prozent weniger. Mir auch wurscht. 12 Mille. Ich hab eigentlich die ganze Zeit wunderbar hingehört, dass ich es austrickst hab. Die Opfer, die schießen die von mir. Die Opfer, die. Fuck, wieder. Aua! Die treffen mich sogar noch. Ui, das ist eine Straßensperre. Ha. Durchgesneakt. Ohne Scheiß, die schießen mich von der Weiten und treffen mich sogar. Das ist der Hubschrauber. Ich bin jetzt schon wieder am Alamo-See herum. Wer hat es? Ich bin nicht grad da Richtung, bla, bla, wie nennt man's denn? Bin jetzt hinter Kokainlabor. Ja, genau. Also nicht ganz. Meth-Labor. Bin jetzt. Ah, das ist schon da. Ja, da hat's weiter vorn, würde ich. Wir haben gerade noch 1,5 Kilometer. Ich noch zwei. Oder drei. Ja, noch 1 Kilometer. Ja, 60.000 haben wir verloren. Ups, das drückt mir nicht. Sikramucken. Alter, die machen halt fett Schadn, gell? Also, die werden über mich anschießen, das tut schon aua. Ja, schwerste Panzerung. Ich hab mich einmal angeschossen, 7000 weg. Alter, ich steh Kops im Wasser unten. Zwei sogar. Es sind da zwei Hubschrauber da. Ja, bei mir sind etwa zwei. Das ist eigentlich schade, wenn sie mit einem Schuss 7000 hin. Aha. Das kriegst du mich nicht. Ja, die fahren in der Wiese umeinander. Bergüber, dann haben wir's nochmal eh los, oder? Ich bin schon Tunnel. Bin nicht der Brück. Ja. Ich snack gleich einmal. Ich bin jetzt auf der Brück durch. Ja, ja, also ich fahr nicht in die Brück, gell. Die haben uns runtergeschossen. Bin tot. Ich bin hin. Nein, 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 nein. Nicht schon wieder. Da war ein SWAT-Wagen. Warum ist jetzt auf einmal ein SWAT-Wagen da? Bei dem Schluss auch so immer kommen. Alter, Leute. Endcut, ich steh am Motorrad in der Luft. Scheiß. Ich bin jetzt schon am Schulweg hinten gewesen. Aber wenn da ein SWAT-Wagen und zwei Polizeiautos auf einmal kommen. Ja, weil alle vor mir spawnen und dann, wenn die gespawnt haben, dann despawnen die nimmer und sind halt einfach auf der Straßenbank. Ja. Deshalb zusammenbleiben. Ja, alle vier zusammenbleiben hintereinander, das war's. Ja. Ja, 10 is ja so e ungerade Zahl, nemmen mer 11. 1, 1. Also 12, da wären mer wieder bei der Dreierregel. 4 mal 2, 4 mal 3. Ja, vier Leit, jeder drei Chancen. Schön, dass ich jetzt zweimal hintereinander gestorben bin. Ja. Aber ja, es hat aa so weit hinten gewesen irgendwann. Ja, es war jetzt schon komisch, dass ich vor allem der Langsame gewesen bin von alle. Ja gut, ich hab wieder das Glück gehabt, jeder springt über den Container über, ich bin der Letzte, wo überspringt, und genau in dem Moment zeigt da so ein Kopf raus. Direkt da, wo ich gelandet bin. Vorher war ich vorn dabei. Du musst erst mit durchkommen, Hand. Oh nein, geil gelandet. Brauch ich gar nicht fahren. Tritt mir gleich bei. Oh, wieder. Ja, einmal noch. Dann, ich seh schon wieder 10. Haben wir schon wieder 2 Stunden verblädert. Ja. Nein, stimmt nicht. Streamen wir jetzt seit 1 Stunde 21 Minuten. Ja. Plus 22, ja, fast 2 Stunden. 1 Stunde, 3 Viertel. Aha. Das sind die letzte Mission, danach haben wir fertig. Ja. Danach könnt ihr en Thriller kaufen. Wie lang spielen wir jetzt auf die scheiß Mission schon auf? Insgesamt bestimmt jetzt schon 4 Stunden. Wenn's gelangt. Auf die eine jetzt? Ja, mit dem letzten Mal zusammen? Ich glaub, mit letztem Mal zusammen 4 Stunden. Ja. Also mit gestern. Ja, 4 mal 60 Minuten. Alter. Wenn's eigentlich so e 10 Minuten Challenge is, gell? Ja, auf 10 Minuten fasst das auch nicht an, oder? Ja, doch. Du brauchst ja schon so lang, nur wenn's drin bist in der Bank. Na, 10 Minuten zum Flüchten is das. Ach so, okay. Quasi, sobald du aus der Bank rausrennst, quasi, oder so. Oder sobald du auf dem Moped sitzt. Was? Okay. Eins von beiden. Die Metallmasken haben wir noch nicht gehabt, mein ich, oder? Eigentlich hätte man uns da den komischen Mega-Anzug da kaufen müssen. Ja, warum stehen wir nicht? Stehen wir im Moped da? Wo Juggernaut dabei haben. Segel mag schon gar nicht mehr selber fahren. Ich auch nicht mehr. Ich fahr schon lang nicht mehr. Alter, was treibt der Wichser da? Ja, was hat der auch da verloren? Du hast eine Reaktion wie ein alter Opa. Ich darf jetzt anders vorschlagen, Leute. Ja. Wenn wir jetzt dann mit dem Motorrad abhauen, einer fährt, einer sitzt sich hinten. Dann sind wir aber langsamer. Wow, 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 wow. Dann haben wir dann beide kaputt und nicht gerade einer. Ja, aber wir haben auf dem Moped dann langsam. Scheißegal. Ja, aber einer kann wenigstens schießen. Okay. Wollte jetzt auch sagen, einer kann Polizei vorher anballern, dass sie nicht mehr Weg zu machen können. Wer fährt? Müller kann bei mir mitfahren, wenn's ist. Der Gruber schießt. Ich bin dafür, dass der Gruber schießt. Ich wollte jetzt auch grad sagen, also wer fährt, aber der Gruber schießt auf jeden Fall. Voll. Die ganze Zeit hat es nichts gepfeift. Wenn man sich dumm macht, dann könnte es noch so gut fahren. Wenn das Wort vor dir vor mir rumzieht, dann bist du hin. Gruber fährt. Was haben wir denn außer für Waffen da herum? Langweilig. Boring. Ja, vor allem, wenn ich gerne meine Effekte gebe. Schießen. Wer schießt da schon wieder nicht? Ich schieß die ganze Zeit. Ja, Junge, Junge, Junge. Ich schieß die ganze Zeit. Ich glaub, der Siegel, du musst in den Hauptraum, oder? Ah, muss ich nicht. Nicht? Weil da kommen die Gegner, das sind. wichtig, dass des schießt. Ich druck durch, aber wenn ich nochlodern muss, dann. Kann man eigentlich die Geldautomaten drin sprengen? Zeig dir schon, da wird sich gern mit der Haftbombe selber in die Luft gejagt. Hey, der Balken will nicht voll, obwohl ich da durchdruck. Jetzt dann. Das Passwort ist Sentinel. Sentinel? Oder Brute Force oder Backdoor oder. Wir haben jetzt schon alle durch. Ah. Geht schon wieder von vorne, nächstes Mal. Ja, du darfst echt nicht nochlodern, weil sofort der Balken überfällt. Mani, Mani. Da kommt schon wieder einer. Ja. Warum hat mich denn der jetzt wieder erwischt? Die blöde Sau. Weil er auf die angesehen hat. Der hat mich einmal angeschossen und hat schon wieder halbe Rüstung fort. Ja. Soll ja nicht so leicht sein. Ich merk grad, ich hab vom Stream gar nicht einmal den Titel geändert, gell? Steht immer noch Montag da. Ja. So faul war ich halt. Lazy. Soll ich ihn schnell ändern? Nein, du musst choicen. Segel macht das schon. So, warte mal. Stream-Info bearbeiten. Nein. Choice du, das mach ich schon. Wenn wir eine Cutscene drin haben, dann ändert das. Dann sollst du mich nicht in den reinspawnen. Braucht jemand Geld? Haben wir gespeichert. Was ist jetzt da? Dienstag. Das ist einfach nur Montag auf Dienstag geändert. Ja. Dienstag, der 16.2., oder? Du kannst dir das selber gern nochmal ändern. Ja. Ich hab jetzt das Schnellste gemacht, was gegangen ist. Junge, warum ist dann schon auf der Bühne von den Typen, Alter? Was? Ach, d'Angie. Die Freundin von der Lea. Ist auf der Bühne, keine Ahnung. Hey, warum sind da jetzt ein Hubschrauber? Sind die jetzt mal Hubschrauber, oder? Come on, move. Go, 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 go. Ey, da machen die schon. Alter, der Cop ist jetzt erst gespawnt. Küsst die Arme oder streicheln sie die nur? Wer bleibt denn da schon wieder dahinter? Ich, weil das merkt man meistens, ich weiß, was die tun. Au, au, hinter mir. Ja. Alter, Schutzweste, schon wieder alles fort. Ja, Alter. Das hat so schnell angerannt, dass wir gar nicht nachgekommen haben. Und weil nur mit so dahinter hinsneaken. Aua. Runnergefallen. Na, für mich ist schon wieder Hubschrauber dran. Gucken, wenn ich weiterrennen kann. Wer ist denn da oben jetzt schon wieder? Ich weiß nicht, wer da umme is. Wo? Alter, Damage, Damage. Ich muss mich healen. Kommst du jetzt oder eher nicht so? Ich muss jetzt erst mal noch wegballern da. Kommen sie mir gleich wieder. Oh, ich muss unbedingt snacken. Ja, das hab ich auch grad gemacht. Now, make a play for the bikes. They're up ahead where you stashed them behind that apartment building. We've left some body armor by the bikes if you need it. Grab and go, people. Grab and go. Fahr Auto. Ey, du, wie viel holt denn der aus? Einiges. Use the bikes to get away from the cops and to get upstate. We left a dinghy at Raton Canyon. That's your exit plan. There's a route coming to your GPS now. It'll take you off-road, away from the cops, and towards our boat. Stay together. Also, wer fährt? Go a different way if you want. Olli. This is the safest route. Passt. Du hast einen Fallschirm schon angezogen? Ja, na schon, ja. Man denkt, safe is safe. I like the way you operate. If this job had gone different, Alter. we'd be dealing with a whole lot more cops. Nie SWAT gekommen, oder? Warum ist da vor allem SWAT da? Da wollte sie ja nicht. Die haben die ganze Zeit nicht gekommen. Hubschrauber fliegt da umeinander. Haben wir das nicht anders gemacht, oder? Eigentlich nicht. Eine Panzerung ist schon wieder fort, das weiß ich. Oh ja. Die Panzerung ist auch fort. Der hat uns jetzt was gesagt jetzt. Ja, ich hab's gespannt. Fahrer ist fort. Ich fahr ist fort. Ja, vom Polizeiauto. Also auch. Ja, der Hubschrauber schießt auf uns. Ja, ich schieß eh schon drauf. Das mit dem Motorrad und Schießen ist ein wenig schwierig. Wir haben zwei Hubschrauber an uns. Kurz Panzerung anlegen, Alter. Ja, die haben mir hier EMP-Granaten drauf geschossen. Ist das geil. Er ist einfach down. Einfach down. Mumela. War Boost. Ja, ich werde nochmal treffen, das ist echt schlimm. Also, sie sind hinter uns. Ja, ich hab noch ein wenig boosten müssen, sonst war der eigentlich nicht nachgekommen. Achtung, Hubschrauber, Hubschrauber! Ohohoho. 100.000 sind weg. Halt man fast hier. Leg die Rüstung an. Alter. Ja, keine Rüstung mehr. Ja, grad noch eine schwere Panzerung, die hab ich mir jetzt angelegt. Alter, sind die Mopeds langsam. Ja, weil du so schnell bist. Ja, das ist das Problem. Ja. Wow. Alter, die waren aber knapp. Genauso ist mir vorher auch gegangen. Immer schauen, dass du hinterher vorbeikommst, weil im Rückwärtsgang haben sie nicht so schnell. Kommt wieder Heli. Ja, du kannst es auch antäuschen, wenn du frontal auf die zufährst, ja, kannst du richtig schön auf das Bild von links auf rechts. Oh, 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 oh. Okay, langsam. Genau. Ich bin fast tot, bin fast tot. Was nicht? Panzerung, Panzerung. Oh ja. Junge, die sterben aber auch nicht, gell, die werden anschießen. Ja, einer ist jetzt gestorben. Aaner is dod. Mir ware bei vorne dod. Do an der scheiß Kurven han se awwer so vii. Warum han, jetzt han do diesmal gar koi. Obacht bei uns. Schaut nicht schlecht aus, muss ich sagen. Tipptopp. Wow, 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 wow. Alter. Wie kannst du auf einer kleinen Strecke so iPhone in der Bahn? Sitz. Weiter. 5 Minuten noch. Weiter, weiter. Diesmal haben wir fast 100.000 verloren. Ja. Wurscht. Hauptsache, mir schaffen jetzt mal die scheiß Mission, Alter. Ja. Is ja, weil mir eigentlich an die 100.000, oder? Ich hab 10 Millionen am Konto und dann darf's eigentlich um die 1000. Sollen wir jetzt da oben springen oder sollen wir oben fahren? Wie fahren wir oben? Haben wir eine Zeitangabe? 5 Minuten haben wir noch. Ja, aber da jetzt. Abfahren dann nimmer normal. Abfahren. Bis zum Punkt. Zum Absprungpunkt haben wir Zeit. Ab dann, glaub ich, is wurscht. Boah. Boah, wieder der Scheißkopf. Der is ja nicht mehr angezeigt worden auf der Karte. Ja, wir haben den schon umgelegt. Na, vor uns ist der gestanden. Der ist wieder aufgestanden. Ach so. Ich hab sie nicht gekillt. Ja, umgelegt hab sie ihn aber nicht gekillt. Ja. Das gelang doch. Ja, da haben wir ganz Magazin gefressen. Der liegt eh hoch im Krankenhaus. Der hat zwei Magazine gefressen, weil ich auch drauf geschossen hab. So. Aber jetzt dann langsam da oben fahren. Oder du auch. Ja. Weil wir haben ja Zeitdruck. Oder? Kommen Helis? Soll ich die mit der Minigun runterschießen? Ja, wir haben Zeitdruck. Wir haben Zeitdruck. 4 Minuten. Ah, die despawnen. Passt schon. Fahren wir. Oder? Wie darf man nochmal über Brück überfahren? Als Fahrzeug? Wie darf man nochmal über Brück überfahren? Das ist Gebietüberschreitung. Ja, dann müssen wir runterspringen. Und dann werden wir springen. Oh, Siegel! Siegel, sie. Nein. Geht noch. Also, du kannst an Kanten und dann springen. Ich leb. Also, ich leb. Ich leb auch. Weller? Oh, meiner ist gestolpert. Ja. Ja, Hans, ja, Hans, Hans. Olli. Also, ich komm wieder nach. Na, ich sitz. Ich hab den Fallschirm aufgemacht, aber nicht ganz. Ich war nicht beim Ding, Tiere. Es müsst den einen Sturm, du müsst einfach oben gehen. Warte, oder bleibt sonst unten hängen? Ja. Ja, weil so hat nämlich mir davor gegangen, aber dann ist der Greta auf die Schnauze gefallen. Spur erst springen. Ich hab 24 Kills gehabt. Ich weiß gar nicht. Ich bin gleich rausgegangen. Warum muss das letzte ein Fallschirmsprung sein? Du warst schon wieder irgendwie so verlockend, da mal schnell löschen gedrückt. Ich bin aber trotzdem raus. Ja, das ist ein Schmarrn. Ah, wir brauchen noch mal einen Versuch. Leck mich am Sockel. Ja. Ist ja erst Dienstag, gell? Ja. Ja. Haben wir noch ein paar Tage. Habe die Ehre. Die Ehre. Die Ehre. Ja, ich mach schnell mal Abmod. Oh, mit der Abmod, ja. So, an die Leute an YouTube, danke fürs Zuschauen. Schaut auf die Social Media Kanäle vorbei. Das war's für heute. Wir haben es mal wieder nicht geschafft. Wir haben acht Versuche, sieben Versuche jetzt gehabt und wir schaffen es auf jeden Fall. Es gibt dann nochmal e neie Runden un dann kriegen mer des hi. Hab die Ehre.